Uy, Dulos. Das is grob. Das sin die Unter unten, gell? Die werden sich bestimmt nicht freuen. Hallo Freunde. Oh, brennt e bissel. So, wie schaut's denn aus? Also von hinten. Nein? Geht das? Ein Key, der Stirnreif und metallischer Stechhelm. Mit Rüstung 100. Da schau her. Das lob ich mir. Das lob ich mir nicht. Scheiße. Nicht gut. Hey, Strafwächter. Pass auf, der Stechhelm. Ein schwerer Kopfschutz. Schau her. Mach ein bissel mehr her. Alter Suppentopf. So, schaut's mal da aus, oder? Ich mein, wie sonst. Pass auf, da is zu. Da sin die Toten. Also, die haben schon auf mich gewartet. Und dann Ticket jetzt. Was hat er da erinnert? Ein Moment der Klarheit. Also, zum Roba muss ich. König Roba, ich komme. Mit dem Stirnreif. Also, bin ich vorher ausgetigert. So, wie schaut's da drin aus? Hat irgendwas getan? Nicht, oder? Du, warte mal. Was wünscht der Herr? Ich möchte mir deine Waren ansehen. Pass auf, der Herr möcht ein bissel verkaufen. Die kalte Witwe. Truhang-Schwert. Die Mann heb ich noch auf. Aber diesen Krempel, da kann ich verkaufen, gell? Das Sturmschwert, die behalte ich mir noch. Vielleicht kann ich's noch mal brauchen. Bei der Rüstung. Die Armschienen. Braucht die noch einer? Die Lederrüstung, weg damit. Das Schild der kalten Tränen. Braucht auch keiner. Das war der Topfhelm. Weg damit. Pass auf, was hat denn sie? Hat die was? Seidenbandagen. Ich geb mir noch e paar. Soll das? Okay, König. Jetzt treiben wir ihm den Deiwel aus. Ein Edelmann? Die Schatten. Wir müssen kämpfen. Wir müssen kämpfen! Zuerst setzen wir dir diesen Stirnreif unter die Krone. Kämpfen! Kämpfen wir! Meine Freunde, es ist gut, euch wiederzusehen. Wo ist Gorn? Oh, mein Kopf. Du, wer bist du? Ich kenne dich. Ich habe dich gesehen, gemeißelt aus Eis, in Feuer gebadet. Zusammen haben wir die Welt geschmiedet. Nein, es war nur ein Traum. Ein prophetischer Traum. Ich habe dein Abbild in einem Tempel gesehen. Wie es aussieht, sind wir beide die Spielfiguren einer höheren Macht. Nicht mehr. Ich habe die Götter und ihre Dämonen aus der Welt vertrieben. Xardas hat gesagt, der Schutz auf deinem Geist wird nicht lange halten. Sag uns, wie wir dir helfen können. Das Amulett des Schläfers, wo ist es? Wir haben dieses Ding in den Tempel des Innos bringen lassen. Die Hochmagier hatten einen verderblichen Einfluss gespürt. Um was für ein Amulett geht es? Das Amulett des Schläfers. Eine blinde Frau hat es mir gegeben vor dem Krieg. Sie hat gesagt, ich sei auserwählt, es zu seinem Bestimmungsort zu bringen. Eine blinde Frau? Ich hätte es ahnen müssen. Ich habe zugesagt, der alten Zeiten willen. Doch ich wollte alles zuerst in Ordnung bringen, Argan befreien und davor Myrtana, aber dafür war keine Zeit. Was ist passiert? Das Amulett. Es war das Gefängnis eines Dämons. Aber es war zu lange von seiner Ruhestätte entfernt. Das Siegel wurde jeden Tag, den ich auf dem Schlachtfeld verbracht habe, schwächer, bis der Dämon schließlich seine Fühler ausgestreckt hat. Nach mir. Er hat sein Gefängnis verlassen und nagt an meiner Seele. Hagen, bring mir das Amulett. Dieser Mann muss es zum Kloster an der Meeresklippe bringen. Er ist ein Auserwählter wie ich. Wir können das Amulett zurzeit nicht aus dem Tempel holen, Eure Hoheit. Weil die Hochmagier es nicht zerstören konnten, haben sie es hinter eine magische Barriere gebannt. Dann lassen wir sie die Barriere wieder aufheben. Wo ist das Problem? Sie sind tot. Druhang hat sich damit gebrüstet, dass sich der Tempel jetzt in den Händen der Beliar-Kultisten befindet. Sie halten diese Dämonenfrau namens Xesha für eine Dienerin ihres dunklen Gottes. Wenn Xesha ihre Schergen in den Innos-Tempel schickt, muss sie hinter dem Amulett her sein. Wahrscheinlich versuchen sie gerade, die Barriere zu knacken. Das wäre theoretisch möglich. Merdarion, Ningal und ich dürften die Barriere mit vereinten Kräften ebenfalls bannen können. Wo sind Merdarion und Ningal? Merdarion ist bereits im Tempeldistrikt. Ningal wollte zu ihm gehen, sobald er das Armenviertel gesichert hat. Am besten redest du mit Daranes. Sie wollten sich mit ihm absprechen. Lass uns gehen, Milton. Ich muss noch die nötigen Komponenten vorbereiten. Und mit dem König reden. Geh vor, ich komme nach. Daranes müsste noch in Diegos Anwesen sein. Oder er ist schon in der Kanalisation unter dem Tempeldistrikt. Er wollte sie nämlich inspizieren. Bevor ich vom Hof hier verbannt wurde, habe ich einen Teleporterkreis geschaffen, der die Festung mit Diegos Anwesen verbindet. Nutze ihn, dann sparst du Zeit. Sei mir gegrüßt. Genau, Mann. Zeit ist Geld. Dann werd ich mal zum Anwesen vom Diego aufbrechen. Wieder mal. Mein Gott. Lauter originale Nixkönner, gell? Alles muss selber machen. So, darin spricht er. Der entweihte Tempel. Rede mit Daranis. Ja, da. Er steht blöd rum. Pass auf, wir fliegen. Geht e bissel schneller, gell? Der Zielteleporter. Nicht aktiviert. Der bescheuert. Scheiße. Das bedeutet, ich darf laufen. Wobei, so weit war's nicht, oder? Wir düsen da so mal. Pass auf, durch den Graben. Ja, wer denn das da? Net der Taranis, wart einmal. Ein Teleporter. War da einer? Hast du Diego gefunden? Ja, es geht ihm gut. Wo ist Taranis? Ich muss dringend mit ihm sprechen. Unten in der Kanalisation. Es sind noch zwei Magier aufgetaucht. Die sind bei ihm. Pass auf, Teleporter. Der nicht aktiviert. Mal war ein schlechter Witz, hä? Net der Rauter, scheiß drauf. Geh gleich da oben. Da schau her, Kisten. Die haben wir verpasst. Kiste mit Tränken. Rasender Tod. Ja gut. Solang Klopapier dabei ist, bin ich ganz zufrieden. Pass auf, Taranis. Da ist er. Warum bist du hier? Hallo, mein Freund. Ist alles in Ordnung? Diego und Milton sind beim König. Ich muss dringend wissen, was im Innos-Tempel los ist. Vor einiger Zeit wurde dort ein magischer Kampf ausgetragen. Jetzt ist der Tempel durch eine Barriere von der Außenwelt abgeschnitten. Wo sind Ningal und Merdarion? Merdarion hat von einem vergessenen Eingang zu den Katakomben erfahren, die unter dem Tempel liegen. Er wollte ihn gegen die Untoten sichern. Ningal ist vor kurzem hier durch. Soll ich dir aufmachen? Unbedingt. Level 27, ganz gut. Und dann werd ich jetzt das perfektionieren, oder? Tät ich sagen. Dann haben wir das auch schon mal. Ein Zauberer gegen die Untoten. Da hilft grad ein gescheites Schwert. Ja, Mann, wie gefällt dir das, hä? Haut ei, oder? Genau wie mein Säbel. Ja. Ja, Mann, hau sie doch. Scheiße. Der korrupte Magier da. Pass auf, Slinge. Und ich wollt jetzt zu den Katakomben. Selbstverständlich. Aber erst einmal besuch ich Frau Grundstöckel, seht das? Die steht da rum. Die, wenn siehst, muss ich mitnehmen. Eine Mana-Pflanze. Da drüben ist nix, gell? Fliegenpilz kann ich sich behalten. Bekanntlich lauf ich lieber, ich flieg nicht. Hey, da schau her. Der Ningal. Und der Merdarion. Ah, unser jüngstes Mitglied. Ich hätte dich beinahe nicht wiedererkannt. Wir haben leider keine Zeit für Höflichkeiten. Ich muss dringend in den Tempel. Ich möchte dir davon abraten. Der Tempel wurde überfallen. Jemand ist hier durch die Katakomben hinein und hat alle Eingänge versiegelt. Ich weiß. Milton hat gesagt, zu dritt könntet ihr die Barriere da drinnen knacken. Was ist mit der hier? Dilettantische Arbeit, aber mit viel Kraft gespeist. Ningal und ich könnten für dich eine kleine Bresche schlagen. Gut, tut das. Was ist hier überhaupt los? Milton kann dir alles genauer erklären. Ich muss jetzt ein paar Kultisten töten. Ja, Mann. Stellt eich kane Fragen. Ach so, is schun gut. Is awwer schnell gange. Töten! Töten! Werner. Bin ich grad dicht? Ein blutrünstiger Magier, oder wie? Hammer gleich. Ein Kultist. Mir wurscht. Schlachten tu ich's trotzdem. Einer von 16. Los, ja. Hey, is Kultisten. Ich glaab, zum Scherzen seid ihr nit aufgelegt. Ich awwer aa nit. Kann ich speichern? Nit, gell? Während des Kampfes verboten, hat er gesagt. Ja, do ja in Gruppen schlachten. So mag ich das. Dann hammer grad noch 11, gell? Ah, seh doch, hä? In der vierten Dimension. Der da gehört mir! Ich kann dich riechen! Er kann mich riechen? Ich glaab, der hat was gegen mein Aftershave. Pass auf, sie sind hier, gell? Eine Belohnung gibt's nit, oder? Darf ich nit erwarten. Zeit verlangt. Noch mehr faule Gräber. Such grad diese Kultisten. Diese faulen. Hey, der gesessen, oder? Aber der da gehört mir! Ja, genau. War ein Schuss zwischen die Augen. Na gut, verabschiedet. Ich kann dich riechen. Töten! Töten! Diese blöde Sau, hä? Rennt immer davon, hä? Mann, ich renn meinem Opfer noch. Pass auf, ein Altar, oder wie? Da hat dieser Kistel. Zwei Kistel. Ganz gut. Da schau her, der Reichtümer. Essenz der Unsterblichkeit. So, wie schaut denn aus? Wie viel hammer noch? Er liegt rum. Was sagt er dann? Sechs Stück? Alle um? Ja, pass auf, ich hab doch noch e paar Tränke, oder? Mana-Regeneration brauch ich net. Nachtaugenelixier. Ein Ausdauertrank.